Wollen wir noch Marmelade? Hä? Was ist denn jetzt das? Ein Gschink für di zum Valentinsdag. Für mich? Ja, geh weiter. Was wird denn da drin sein? Schaust halt einmal nei. Ja. Hä, das sind ja Tulpenzwiebeln, genau. Ich bin doch net so blöd und kauf Valentinstag Blämen, wo's doppelt so teuer sind. Außerdem hast von denen viel mehr. Die brauchst jetzt bloß noch in die Erden eipflanzen und dann hast wochenlang a Freud dran. Gell? Da schaust. Ja, da schau ich. Ah, ja, mei. Gehst du in die Küch? Ja, ich schau schon einmal, was ich für a Vasen hernehm in einem halben Jahr. Kannst mir dann bitte ein Stickerl Kuchen mitbringen? Kuchen. Bitteschön. Was soll jetzt das? Ja, das mischt einfach alles zusammen. Dann tust das a Dreiviertelstunde in den Ofen rein, dann hast du einen ganzen Kuchen. Net grad a Sticki. Da hast dann viel länger was davon. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.